sind tatsächlich gestrandet, es gibt Probleme. Ich kenne mich echt nicht so gut mit Karren aus. Kein Geräusch, das gar nicht. Erster Reparaturversuch. Oh mein Gott! Ah! Ich glaub's nicht, dass wir da... Ob er checkt, dass ich filme und kein Foto mache? Achso, ich denke. Das Auto läuft! Jo, das Auto läuft wieder. Es war ein relativ banaler Fehler. Das Massekabel am Anlasser war einfach extrem verschmutzt. Das haben wir abgebaut, gereinigt, dann noch ein bisschen Kontaktspray und es lief wieder. So ging für uns die Reise jetzt weiter zum Kloster Svetinaum hier am Orchids. Also Hunde dürfen nicht angeleint sein und wenn hier rein, dann nackt. Ui. Dim, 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 dim. HSV. Wieso? Das ist ein V. Ach so, oh Gott. Das wunderschöne Kloster Svetinaum wurde Ende des 9. Jahrhunderts vom gleichnamigen Heiligen begründet. In der Klosteranlage befindet sich unter anderem heutzutage ein Hotel. Aber nicht nur die Touristen fühlen sich hier äußerst wohl, sondern auch die wunderschönen Pfauen, die hier leben. Nur noch die kleine Kreuzkuppelkirche wird für sakrale Ereignisse genutzt. Der Rest wird dem Tourismus überlassen. Es heißt übrigens, dass, wenn man sein Ohr auf den Grabstein von Svetinaum legt, immer noch seinen Herzschlag hören kann. Aber das nur, wenn man durch und durch aufrichtig sei. Leider haben wir diesen Grabstein nicht gefunden, sonst hätten wir das natürlich versucht. Recherche. Ich wollte nochmal nachschauen, wie wir das hier geplant hatten. Ist unscharf, weil es ein Foto ist. Aber wir müssen mal checken, ob wir hier runterkommen. Es gibt irgendwo so heiße Quellen. Ja, Da würde ich gerne hin. Das ist aber Weil ich im Winter schön in so eine heiße Quelle reinspringe. das ist aber noch ein gutes Stück südlich. Ja, wir müssen auch bald mal ein gutes Stück südlich. Ja. Jede Menge Klimbim. Do you have a pin? So Beautiful necklaces. No. Thank you. Bye bye. Wir müssen jetzt zur Grenze, weil man darf nur 24 Stunden im Land sein, bevor man sich bei einer Polizei melden muss oder quasi in einem Hotel eingebucht hat, wo das Hotel das für einen macht. Unser Hotel ist das Nüsschen. Also müssen wir jetzt an die Grenze und quasi auschecken. Late Checkout gibt's nicht, wir wissen nicht, ob es irgendwelche Strafen gibt. Schauen wir mal. Thank you very much. Bye. Also, ausreisen dürften wir schon mal. War entspannt. Und noch einreisen nach Albanien. Mal gucken, ob die uns auch wieder so durchfilzen wie gestern oder nicht. Zurück in Albanien. Hoffentlich. So, welcome back to Albania. Also hier ist wirklich alle 100 Meter so ein kleiner Pilzbunker, so halb im Boden drin. Ha, aber wir sehen dich trotzdem. Juhu, ich darf endlich Kaffee trinken. Das alles zusammen für 200 Lecke. Das sind nicht mal 2 Euro.
Das sind so 1,60 oder so. Nicht meckerbar. Nicht meckerbar. Da kann nicht mal der Flo meckern, der nie in ein Café gehen möchte. Aber es ist richtig nett hier. Gemütlich. Hier ist so ein See. Herzlich willkommen auf 1000 Höhenmeter. Gutes Timing, wa? Einige haben gefragt, was das für ein Ding ist. Das hast du mir geschenkt. Der Neigungsmesser ist, den benutzen wir gar nicht. Der ist so, anfangs dachte ich so mega cool, dann brauche ich keine Libelle mehr zum Gerade stellen. Aber das Ding ist so in 5 Grad Schritten. Damit kannst du dich nicht gerade stellen. Beachten wir nicht. Cool für uns ist tatsächlich die Geschwindigkeitsanzeige, weil unsere Tachonadel gerade in den geringeren Geschwindigkeiten noch so ein bisschen am Rumeiern ist. Und für mich auch immer interessant ist die Höhenangabe. Einfach weil es mir Spaß macht und zweitens inzwischen mit der Dieselstandheizung ohne Höhenkit weiß ich dann besser, ob wir die Heizung anschmeißen können oder nicht. Eine Uhrzeit hat es drin, weil wir sonst im Cockpit hier Keine außer Uhr. am Handy keine Uhr haben. Für mich ein lustiges Gadget. Zusammengefasst, Geschwindigkeit ist cool, Uhrzeit ist cool, Höhe ist cool. Ziemlich überraschend wurde es hier auf einmal gerade challenging. Es ist richtig hübsch hier oben. Auch wenn wir uns eventuell ein bisschen hierhin verfahren haben. Google Maps hat uns hierher geschickt, weil die Pinnnadel, wo wir hinfahren wollten, ungefähr 100 Meter von der richtigen Straße entfernt ist, wo dann am Ende so Pünktchen sind. Immer ein großer Fehler. Dummerweise haben wir diesmal nicht drauf geachtet und jetzt haben wir eine Dreiviertelstunde Umweg. Ja, um dieses Problem bei Google Maps zu vermeiden, muss man dann individuell nochmal eine Pinnnadel setzen und dann eine Nadel, die an der Straße ist, dann zur Abbiegung zum Feldweg oder was auch immer, wo auch immer man hinfahren möchte. So kann man das vermeiden. Haben wir vergessen. Achtung! Ui, das ist hier traumhaft hier. Kokometer sagt, wir sind ziemlich gerade. Ja, hier Albanien. Das da drüben Griechenland. Wir fahren jetzt direkt an der Grenze entlang. Aber noch fahren wir nicht nach Griechenland. Noch fahren wir nicht nach Griechenland.
Da ist schon ein griechisches Dorf. Das erste griechische Dorf, das wir auf dieser Reise sehen. Wahnsinn. Wahnsinn, Nüsschen. Warst du schon mal so weit im Süden? Naja, Man weiß es nicht. man weiß es nicht. Naja, wir waren schon in Marokko. Ja. Genau, der Fluss ist die Grenze. Aber wir fahren noch ein Stück weiter. Wir fahren jetzt wieder ein bisschen nördlich. Immer der Sonne entgegen. Da gehen wir morgen Oder Haare jetzt waschen. noch. Wir Jetzt? können da gleich noch hier reingehen. Können wir auch gleich noch machen. Bierchen und rein. Und? Ist es warm? Ja, Ja? ja, schön. Baden. Im Januar. Bei mir dran. Und schneebedeckten Bergen. Ratet mal, wo wir jetzt hingehen. Wonach sieht es aus? Wir gehen jetzt schnell noch baden. Wir gehen baden. Bei 5 Grad. Da drüben. Ja, Außentemperatur ca. 5 Grad. Aber anscheinend sind die schwefelhaltigen Thermalquellen, die sind ca. 25 bis 28 Grad warm. Herrlich. Herrlich. Reicht uns. Also, wir brechen auf zu einer Wanderung durch den Canyon da. Gestern Abend haben wir noch herrlich da unten im Tal gebadet in der Quelle. Heute Nacht hat es da oben noch mal ein bisschen geschneit. Und wie immer geht es bergauf. Und wie immer habe ich eine scheiß Kondition. Aber geilstes Wanderwetter für eine Top-Wanderung, bin ich mir sicher. Flo, geht's dir gut? Ja. Es geht bergauf. Es sind nur 660 Höhenmeter, ist okay. Nur wo lang jetzt? Krasser Canyon. 260 Höhenmeter bisher. Ja. Wir sind 40 Minuten schon unterwegs. Ich drücke mal hier auf Pause. Ja. Haben noch 2 Stunden 44 Minuten vor uns und 11 Kilometer. Geil, sind wir schon 2 Kilometer von 13 gelaufen. Mega. Jo. Aber gut, es ging ja auch die ganze Zeit bergauf. Heute Nacht hat es mal wieder sehr doll gewittert und ich lag mal wieder im Bett und fragte mich, ob so ein GFK-Dach eigentlich einen ausreichenden faradayschen Käfig darstellt. Weiß das jemand vielleicht? Achtung, du verlässt die Route. Die Route ist 40 Meter links von dir. Oh ja. Was? Ist da ein Bunker? Ja. Nee. Ohne Pilzdach. Aber hier siehst du das Fenster. Und da ist der Eingang. Das Pilzdach ist weg, aber das ist so ein Krass. Hotscher Ein-Mann-Bunker. Why? In the middle of fucking nowhere, ey, ganz ehrlich. Willkommen in Albanien. Das Land der Bunker. Das ist echt beknackt. Also, nee. Aber vor allem, wo willst du denn hier hinschießen? Hier vorne, da hast du einen Radius von 50 Metern. Da. Scheiß Krieg. Naja, zum Glück kamen die ja nie zum Einsatz quasi. Sag mal, wo geht's denn lang? Da oder da? Hier wurde gerade gesagt, wir sind 40 Meter vom Weg ab. Wir werden verfolgt von Hunden. Ich fühle mich ein bisschen wie so ein Häftling, der ausgebrochen ist und vor den Bluthunden fliehen muss. Hinter uns bellt es. Das Bellen kommt näher. Oh mein Gott. Schauen wir mal, ob wir es schaffen. Au, ah. Aber schön ist das hier.
Das ist ganz geil. Inzwischen haben wir das gelernt, dass diese Dinger so ein internationales Zeichen sind für du bist auf dem richtigen Weg. Da hatten wir in Nordportugal auch eine Wanderung, wo man wirklich keinen Weg erkennen konnte. Und dort haben wir geschnallt, guck mal, Steinhaufen. Und haben uns von Steinhaufen zu Steinhaufen gehangelt und sind dann tatsächlich wieder an unserem Ziel angekommen. Und genau das gleiche Prinzip gilt hier wohl auch. Das heißt, it's international Wanderer Language. Und dann gibt es aber auch Leute in unserem Bekanntenkreis, die auch gerne umstürzen. Der Canyon hier ist echt der Hammer. Richtig coole Wanderung. Schon steil, ne? Oh, es ist sehr tief vor allem. Hier kann man ja auch so ein bisschen sehen, wie sich da der Fluss so langsam vorgearbeitet und runtergearbeitet hat. Was gibt es hier zu betrachten? Da steht Snüsschen. Ah ja. Und dann sind wir hier so irgendwie gelaufen bis da. Und jetzt laufen wir auf der anderen Seite. Jetzt sind wir auf der Kippseite quasi, jetzt geht's zurück, okay. Genau. Und das ist ganz gut, wir sind schon ein bisschen unterwegs und mir tun auch etwas die Beine weh. Voll auf schlechtes Wetter und waren auch gar nicht so viel in Wandergebieten, ne? Nö. Nö. Aber jetzt? Geil. Hallo. Da drüben ist ein Traumstellplatz. Wir befinden uns inzwischen relativ im Süden von Albanien. Da sind von dem Ohridsee an einen anderen sehr kleinen See gefahren in Südostalbanien. Gestern eine wahnsinnig schöne Strecke, die mega mies ausgebaut war, bei der wir für 120 Kilometer knapp 4 Stunden gebraucht haben aufgrund der vielen Schlaglöcher. Hier nach Benje gefahren. Hier sind die heißen Quellen. Da sind wir gestern Abend noch schön reingesprungen. Unsere nächsten Pläne sind, wie heißt die Stadt? Gjirokastra. Ich glaube Gjirokastra und dran an die Küste. Und eventuell, wir müssen mal schauen, ob wir diesen einen schönen Pass machen, die Serpentinen. Die sind aber wieder ein Stück Richtung Norden zurück. Ah, okay. Und dann müssen wir gucken. Obwohl die sind an der Küste, ne? Die sind jetzt nicht so, die werden nicht eingeschneit sein oder sowas. Nee, das nicht. Gut, weil hier schneit es jetzt in den nächsten Tagen. Es ist knacke kalt nachts. Und dann machen wir nach Griechenland rüber. Und zwar nach Korfu. Genau. Dann waren wir auch genug in Albanien. Ja. Erstmal. Wir kommen wieder im Sommer nochmal vielleicht. Darf ich jetzt essen? Ja.
Richtig, richtig schön ist das hier. Da unten ist das Nüsschen. Das ist wirklich wow. Wo haben wir noch Platz? Manövrierungsrichtung Albanien. Wir nehmen Kroatien. Geht doch rein. Ganz schön nah dran, aber gut. Lilly, gruselst du dich oder was? Ja, man sieht nichts. Also schon ein Stück, aber er scheint ziemlich weit reinzukommen. So. Voll staubig, gell? Und warm, ja. Ist von der Decke runtergekommen. Das kann sein, dass das... Boah, es geht echt weit hinter. Das ist quasi, ach so, das ist quasi der Bunker im Bunker. Hier ist Heu. Hier kannst du mal einen Rave machen. Die knapp 170.000 Bunker Albaniens laufen einem wirklich überall über den Weg. Am Rand der Straße oder auch wie hier mitten ins Bergmassiv hineingebaut. Es ist schon faszinierend, wie viele von diesen Bunkern immer noch zu entdecken sind. Das heißt, die haben quasi in die Höhle diesen Raum gebaut und in einem anderen Ding ist der abgestürzt. Wohin fahren wir jetzt? Es geht als nächstes nach Tirokasta, ein super süßes Dörfchen oben in den Bergen in der Mitte Albaniens. Ja, und dann haben wir aber auch ein bisschen die Schnauze voll von Kälte und Bergen und wollen wieder Richtung Strand, Küste und reizen natürlich auch mal wieder die Grenzen vom Nüsschen etwas aus. Ob wir da hochgekommen sind, seht ihr dann. Wo wir auf jeden Fall hingekommen sind, ist zu einem wunderschönen Strand, an dem wilde Pferde rumtummeln. Und bevor es noch nach Griechenland ging, haben wir noch einen Stopover im historischen Butrint gemacht. Vielen Dank fürs Zuschauen und Küsschen aufs Nüsschen. Wow.